Und als das Kind geboren war, sie mussten der Mutter es zeigen. Da wird ihr Auge voll Tränen so klar, es strahlte so wonnig, so eigen. Gern litt ich und werde, mein süßes Licht, viel Schmerz um dich noch erleben. Ach, lebt von Schmerzen die Liebe nicht und nicht von Liebe das Leben? Ich habe heute ein paar Blumen für dich nicht gepflückt, um dir ihr Leben mitzubringen. An meine Mutter So gern hätt ich ein schönes Lied gemacht, von deiner Liebe, deiner treuen Weise. Die Gabe, die für andere immer wacht, hätt ich so gern geweckt zu deinem Preise. Doch wie ich auch gesonnen mehr und mehr, und wie ich auch die Reime mochte stellen, des Herzensfluten rollten drüber her, zerstörten mir des Liedes zarte Wellen. So nimm die einfach schlichte Gabe hin, vom einfach ungeschmückten Wort getragen. Und meine ganze Seele nimm darin, wo man am meisten fühlt, weiß man nicht viel zu sagen. Lesedusche Entdecke die wohltuende Wirkung des Lauschens Wie ich hier sehen kann, dass die Woche wieder auf den Schlüeren sammeln dürfen mit Chorfer